Und dann hat man irgendwie gedacht, naja, jetzt baue ich irgendwas, was ein bisschen extremer ist. Und bei mir geht irgendwie alles immer los mit Ferien. Wenn wir irgendwas bauen, dann immer vernünftig. Die Vision war schon, ich hatte grob im Kopf, wie das, ich wusste, dass die Felgen, der Motor, der Auspuff silber sein sollte und oben alle eine Farbe. So, das war für mich erstmal auf jeden Fall so, dass es so stattfinden sollte oder so sein sollte und dass alles so clean wie möglich sein sollte. Und ja, also alles weg. Alle Nähte weg, alle Schrauben weg. Sichtbaren Teile, alles weg, also dass es wirklich rund ist, alles homogen ist und ja, genau. Ja, bin Mario, bin 46 Jahre alt, komme aus Oberkrämer und habe einen Simba und Spatz umgebaut. Sauerkrauts, the authentic streetwear brand for petrolheads. Besuche unseren Online-Shop und finde dein Lieblingsstück. Das ging früher los mit meinem Kumpel Olli. Meine Mama hatte so eine S51, ein grünes Moped halt, habe ich immer früher gedacht. Und ja, die haben wir uns genommen und dann sind wir auf die Wiese und sind da gefahren. Und daher, ja, und dann ging es so weiter. Dann hat man sich eine Schwalbe geholt, hat man sich einen Star geholt. Ja, und dann war auf einmal, ja, man hat dann Autoflappen gemacht und dann war das irgendwie weg. Ja, Ostmoped, weil ich im Osten groß geworden bin. Weil ich da einfach, ja, meine ganze Kindheit halt mit Mopeds aufgewachsen bin. Und ich hatte auch eine Situation, mein Vater hat nach der Wende von seinem Arbeitskollegen irgendwie so ein Suzuki Halbcross und irgendwie so ein kleines 80er, 60er, was das war, angebracht. Und Rahmen total verzogen und da sind wir mit gefahren. Aber das war irgendwie Bull. Das war irgendwie total da hat sich nicht gefahren, das war einfach Kacke irgendwie. Und dann ist man lieber mit der Simson gefahren, als irgendwie mit so einem Westmoped. Ja, sag mal, vor 20 Jahren ging es halt wieder los und man hat irgendwo bei eBay, Kleinanzeigen, wie immer, irgendwo geguckt und wieder eine Schwalbe gefunden. Ja, und dann hat man angefangen, auseinanderzubauen, gucken, was macht man, was kann man machen, wie wird sie hübscher, wie wird sie schneller. Na, und dann, ja, ging es los mit dem Spaß. Ja, das erste Projekt war, oder Tuning-Schwalbe, war meine braune Schwalbe. Und ja, da hat man ein bisschen Fellen gemacht, ein bisschen Motor gemacht, eine Sitzbank drauf, aber halt alles noch relativ stino, jetzt nicht grob mit großen Motorrinnen und dicke Fellen und Luftfahrwerk und bla bla bla. Also halt so, was halt normal noch aussieht. Ja, und dann, ja, die bin ich ein paar Jahre gefahren, auch auf der Straße. Ja, und dann hat man irgendwie gedacht, naja, jetzt baue ich irgendwas, was ein bisschen extremer ist. Und bei mir geht irgendwie alles immer los mit Felgen. Ja, habe irgendwie Felgen gekauft und die haben dann an der Wand gehangen. Einen Rahmen hatte ich da und ein orangenes Blechkleid. Ja, und dann ging das ganze Verkalben los und dann hat man das zusammengesteckt, Rahmen geschnitten, da verändert, ein bisschen größere Motor drin. Ja, und dann ist Elvira entstanden. Life goes.
Genau, ich hab das Ding gekauft, also quasi bei eBay Kleinanzeigen gesehen. Ja, ich hab da, wie gesagt, man ist ja jeden Tag drin, also jeden Tag guckt und macht und tut und dann hat man das Ding gesehen. Tuning eingegeben, Simson Tuning eingegeben und dann kam das Ding. War in der Nähe, genau, und dann bin ich da hingefahren und dann sah das Ding halt okay aus für den Preis. Motor war drin, ja, und dann ging es weiter. Naja, ich glaube noch am selben Tag habe ich das Ding noch auseinandergenommen. Weil ich gesehen habe, wo ich dann genau hingeschaut habe, dass das Bullshit war. Also wirklich, das war einfach nur schlecht gemacht. Nicht die Idee, die da verbaut worden ist, oder die Ideen waren gut, aber halt die Umsetzung war einfach unter aller Sau. Wirklich, das war echt schlecht. Und dann auseinandergebaut und erstmal den Rahmen zum Strahlen nehmen oder die ganze, weil das war ja auch zusammengeschweißt, hinten das Heck war angeschweißt, war gecleant und dann habe ich gedacht, okay, du fängst jetzt komplett von Null an. Wenn wir irgendwas bauen, dann immer vernünftig. Genau, und dann zum Strahler gebracht und er ruft mich an, du kannst abholen. Und dann stellt er mir irgendwas hin, wo ich gedacht habe, das habe ich nicht hingebracht. Das ist auf jeden Fall nicht das, was ich abgegeben habe. Also da war Loch an Loch. Das war komplett durchgefault. Da waren, glaube ich, 5 Kilo Spachtel drauf. Und dann stand da ein Rahmen mit nichts. Also da stand nichts. Das war einfach nur durch. Ja. Und dann, ja, ging es los. Rahmen besorgt, Heckfender besorgt. Ja. Man hatte mal gedacht, okay, heute schaffen wir. Heute schaffen wir alles. Heute bauen wir das ganze Ding fertig. Und dann hat es schon bei der kleinsten Sache irgendwas befestigen, irgendwas umschweißen, dann hat es nicht gepasst. Mir fällt gerade spontan ein, hinten der Luftstoßdämpfer hinten. Natürlich will man da ist ein Luftstoßdämpfer drin und man will den natürlich so einbauen, dass man den nicht sieht. Und der ist einfach unsichtbar verschweißt, verarbeitet, dass man den einfach nicht sieht. Und das ist so, wo man sich dann irgendwie Gedanken macht den ganzen Tag. Und ich glaube, wir haben da den ganzen Tag rumüberlegt mit Hermann und Christian. Und wir sind klar auf den Punkt gekommen, aber im Endeffekt haben wir den Tag, glaube ich, gar nichts gemacht. Ja, wirklich. Und das waren viele Tage, wo du dann einfach nur geguckt hast, ach, wie kannst du das machen, wieder irgendwelche Sachen bestellt. Ist ja nicht so, dass man jetzt alle gleich fertig baut, auf gar keinen Fall. Ja, man hat es irgendwie, bei uns war es immer so, man hat sich danach dann irgendwie, wenn man fertig war mit Bauen oder irgendwie keinen Bock mehr oder keine Zeit oder keine Lust mehr hatten, hat man sich dann hingesetzt und hat geguckt, wie passt die Linie hinten. Und ja, dann haben wir hinten erstmal den Heckfender verschweißt und dann haben wir quasi die Verlängerung des Sitzes weitergeführt, dass die Rundung weitergeht. Ja, und dann, okay, das war dann erledigt und dann habe ich hinten am Fenderende, geht die Sicke ja bis zur Hälfte. Da habe ich gedacht, irgendwie, das gefällt mir nicht. Ja, und dann haben wir hinten wieder ein Stück rausgetrennt von der Sicke, wieder einen anderen Fender zerschnitten und da die Sicke eingefügt, dass die bis unten am Ende des Fenders geht. Ja, und das ist quasi dann aus dem Arsch von dem Spatz entstanden. Ich finde persönlich ein sehr schöner Übergang. Ja, Knieblech war mal ein Originales, also quasi war eins dran vorher, war auch eins dran, das wurde auch gestrahlt. Aber nach dem Strahlen hat man gesehen, dass da irgendwie 5 Kilo Spachtel drauf war und total verarbeitet, wie der Rest vom Moped. Ja, und dann blieb uns natürlich nichts anderes übrig, als ist doof jetzt, aber ein neues Knieblech zu nehmen. Und von Christian, der Blechmensch, der Gott des Bleches, hat das Knieblech wieder
hat glaube ich 5 cm oder 10 cm von der Breite und 10 cm von der Höhe rausgenommen und wieder super verschweißt und debirdet und dem 8. Ethan. Und deswegen, ja, ist das 10 Zähne schmaler und 10 von der Höhe weggenommen worden. Wir haben den Kind einen Namen gegeben, WLAN-Befestigung. Das heißt, man sieht oben die Befestigung von dem Knieblech nicht. Das ist oben im Rahmen befestigt mit einer Rundung vom Rohr und das haben wir befestigt am Rahmen, unsichtbar. Und unten hat es eine Strebe halt nur, dass es nicht von vorne nach hinten wackelt beim Fahren. Zündung. Zündung haben wir eine Ignitec-Zündung verbaut. Wie gesagt, braucht kein Mensch, aber ist drin. Ist aber der Nachteil, dass die keinen Strom macht. Also brauchen wir einen Akku oder eine Batterie und wir haben ein Akku-Pack verbaut. Sollte auch Licht haben, wenigstens vorne und hinten. Und daher haben wir ein bisschen minimal. Haben wir 2 Knöpfe, einen zum Anmachen der Zündung, also quasi der Strom anliegt, und einen für das Licht vorne und für das Licht hinten. Und also klein gehalten, dezent gehalten und so wenig wie möglich, ja, Knöpfe, so clean wie möglich. Also Besonderheit, was man ja vielleicht nicht gleich sieht, aber ist der Tank. Der Tank wird befüllt, oder der Tank nicht. Die Befüllung des Tankes quasi geht über die Lampenmaske. Und ja, auch Konstruktion hat der Schweißer Jörg auch wieder gute Arbeit geleistet mit Bögen und mit, also das hätte man irgendwie, also kein normaler Mensch hätte das hingekriegt, weil das so aufwendig war und so mit Bögen und Drehen und an einer Lenkeraufnahme vorbei, und also das, ja, also kann man quasi durch die Lampenmaske kann man den Tank befüllen und auch 3/4 voll, also glaube 3,5 Liter, ja 3,5 Liter, also ja. Der Motor hat bloß 100 Kubik, war noch nicht auf dem Prüfstand, auf der Rolle, wird aber bestimmt noch passieren, dass man mal herausfindet, was der Motor an Leistung hat. Ja, 6-Kanal und es ist ein Membraner, und aufgrund dessen, weil der Vergaser natürlich da nicht reingepasst hat, mussten wir die Seitenbleche ausstellen und verbreitern und haben so eine Kante drin gemacht, dass der Vergaser geschützt ist und ja, trotzdem versteckt ist und nicht aus dem Knieblech, wie viele haben, wo der Vergaser aus dem Knieblech rauskommt, aus dem Seitenblech. Und ja, das wollten wir halt nicht. Und daher haben wir das Knieblech, das Seitenblech versetzt und breiter gemacht. Ja, Thema Lenker wurde aus 2 Lenker einer gebaut. Ja, wieder einer zerschnitten, ist klar, oder beide zerschnitten, dass der entstanden ist. Ja, Lenkerenden von einer Jappa, vom Russen, Lenkerenden-Armaturen genommen, in die gebauten Züge, dass man das alles nicht sieht, was man nicht sehen soll. Ja. Ja, die Bremstrommeln sind von der Pannonia. Wie man sieht, sind die ganz schön groß, also Speichen anfertigen lassen. Die Felgenringe habe ich anfertigen lassen, also sind ist eine 3,5er Stahlfelge. Eigentlich, also gibt es nicht zu kaufen, sind angefertigt. Ja, der Auspuff, da habe ich wieder bei eBay Kleinanzeigen einen Auspuff gesucht, für 100 Kubik. Dass man wenigstens ein bisschen Reso hat und der wenigstens ein bisschen passt zu dem Auspuff, zu dem Motor. Und ja, aber natürlich auf keiner Richtung gepasst. Also man musste das, dann habe ich mich mit Jörg hingesetzt
außer die Blase hat gepasst, der Rest alle auseinanderschneiden, drehen, wieder auseinanderschneiden, drehen, ein Stück zwischensetzen, weil der Auspuff ist ja auch angepasst ans Seitenblech, also die Schräge, dass die Linie vom Moped wieder gegeben ist. Ja, und dann haben wir da noch versucht, weil ich gedacht habe, vielleicht wird es ja ein bisschen leiser, ein Schalldämpfer Innenleben vom Motorrad haben wir da eingeschweißt, aber wie man hört, hat es nicht geklappt. Mach nochmal. Also ehrlich gesagt, Lackthema war bis zum Schluss noch nicht safe. Also das war bis, keine Ahnung, das war wirklich das Letzte, wo ich drüber nachgedacht habe, weil mir war erstmal wichtig, den kompletten Moped fertig zu machen. Ich wusste, okay, Rundung hier, Rundung da, Kante hier, das sollte alles schön aussehen, homogen. Ja, aber irgendwann kam mir der Punkt, dann war es fertig. Farbe, grün, gelb, gelb, grün, lila, helles lila, dunkles lila. Ja, und dann habe ich die Farbe im Kopf gehabt, sollte lila werden. Und mein Kumpel Preußi hatte an seinem Star, vor 3 Jahren, glaube ich, war das, hat er ihn gebaut und das war so das Verfahren hieß Crystal FX. Das war mit Harnstoff und das hat mir tierisch gut gefallen. Und da habe ich mit ihm Rücksprache, also war mir erst irgendwie doof, aber ich habe ihn dann gefragt, ob er ein Problem damit hat und er dachte, nee, warum, ist ja nicht sein Lack. Genau, und dann bin ich zu dem Lacker hin und habe gesagt, ich will das im Lila haben. Ja, okay. Schon die Arbeiten, die vorm Lack entstehen. Also das ist ja nicht so, dass du den Spachtelriff machst und dann lackst. Das ist ja die Vorarbeiten. Beste Beispiel, ich habe den Fender vorne versucht zu verzinnen. Alleine. Also wer das kann, Chapeau, Hut ab. Ich habe ungefähr, glaube ich, 6 Stunden verbracht in der Garage und habe das irgendwie über YouTube versucht, da irgendwie hinzukriegen. Also ich fand es okay. Mein Lacker hat gesagt, auf jeden Fall. Ja, und dann hat er da gespachtelt. Natürlich musste was gespachtelt werden. Das ist ja jetzt nicht, ging ja nicht nur Sprühspachtelruf, sondern der hat damit irgendwie PU-Spachtel und hier, also irgendwas Vernünftiges genommen und vernünftig gespachtelt, die Rundung angefertigt. Und ist ja doch vom Schweißen halt nicht so homogen, wie man es haben will. Genau, und dann hat er das Verfahren mit Harnstoff da aufgebracht. Und dann hat er gesagt, aber ich möchte unbedingt dabei sein, wenn er das erste Mal ja, das Blechkleid besprüht. Und dann war ich mit bei und habe gedacht, ich falle rückwärts runter, weil der so amok krass geil aussah. Nicht von dieser Welt. Das Einzige, wo ich noch mal ran muss und will, ist das Luftfahrwerk. Also, dass ich hinten das Moped hochfahren kann. Also ist ja ein Luftstoßdämpfer drin, aber funktioniert halt noch nicht, weil das so kurzfristig war. Also nicht kurzfristig, aber das hat hintenrum nicht mehr gereicht, um den einzubauen. Also Gang mal zu machen, dass er funktioniert. Genau. Das ist noch das Einzige, aber sonst ist das für mich persönlich das perfekte Moped. Also besser hätte ich es nicht machen können. Also ich habe kein Detail oder keine Ecke oder keine Rundung, die mir nicht gefällt. Deswegen habe ich es ja so gebaut.
meine Freundin sagt oder hat gesagt, es gibt keine Projekte mehr, aber es gibt auch kein aber würde natürlich noch gerne Projekte und habe auch welche im Kopf. Also so ein Sprinter-Projekt bauen würde mir echt zusagen. Oder halt nochmal eine Schwalbe, vielleicht mal für die Straße mit ein bisschen mehr PS. Ja, so in die Richtung. Ja, bedanken bei Preußi, bei Hermo, bei Jörg, den Schweißer, der Schweißgott auf jeden Fall, weil wenn der nicht da gewesen wäre, hätte ich das Projekt, also ist bei allen so, also wenn alle nicht da gewesen wären, hätte ich das Projekt nicht geschafft alleine. Aber Jörg, ich glaube, der hätte mich zwischendurch schon öfter, ja, ich glaube, der wäre so gerne nicht mehr gekommen, wenn ich ihn angerufen hätte, aber der ist immer gekommen und danke dafür. Ron hat mir das Kettenrad hinten gedreht, dann ja, Hübi auf jeden Fall und den Lackierer, Daniel. Also Jan, Chapeau und danke nochmal für deine Geduld und deine Erfahrung auf jeden Fall, die du darin gebracht hast. Also danke, danke, danke an alle. Alle, die ich jetzt nicht erwähnt habe, auf jeden Fall, ja, danke und und ganz besonderen Dank gilt meiner Freundin Jackie, die das alles mit mir, meinen Launen und weil, wie gesagt, zwischendurch ist das im Kopf ich brech ab, ich schmeiß die Scheiße aus dem Fenster, schneid alt auseinander und also danke Schatz, dass du das mit mir durchgehalten hast. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ja, wenn euch das hier alt gefallen hat, dann liked den Kanal oder irgendwelche Fragen noch sind, schreibt es in die Kommentare und wünsche euch einen schönen Tag, einen schönen Abend. Bis dann erstmal. Tschüss. Das allererste ist, glaube ich, einfach dieser Motor, der 2.7er Biturbo. Das klingt einfach geil. Da schon eigentlich einen relativ großen Anspruch an mich selber und mein Fahrzeug.